Grandvater war der Traum von Rapture ausgeträumt. Du hast mich gelehrt, dass die Unschuld nur ein Larvenstadium ist. Eine Phase, die einmal enden muss. Nur wenn wir frei davon sind, kennen wir uns selbst. Du hast mir gezeigt, dass einzig und allein mein Leben zählt, meine Interessen. Mir geht es gut. Alles andere interessiert nicht. Du hast ein Monster aus mir gemacht, Vater. Aber ich fragte mich, warum hast du die anderen gerettet? Du hast mich im Zweifel gelassen. Wolltest du nicht, dass ich bin wie du? Ich wusste, ich konnte dich retten und leben wie du. Aber wenn du Reue verspürtest, wenn du wolltest, dass ich selbst wähle, müsste ich dich loslassen, müsste ich dich sterben lassen. Du hast mich vielleicht nicht gewollt, Vater, aber du hast mich geprägt. Koste es, was es wolle. Nur das zählt für dich. Und auch ich werde deine Instinkte in Ehren halten. Der Traum von Rapture ist ausgeträumt. Aber mit dem Erwachen werde ich neu geboren. Du wirst immer bei mir sein, Vater. Deine Erinnerungen, das, was dich antreibt. Wenn ich dich brauche, wirst du da sein und mir über die Schulter flüstern. Es gibt keinen Namen für das, was ich bin. Aber die Welt ist stetig im Wandel. Und mit deiner Hilfe wird man mich niemals kommen sehen. Und dann, Vater, war der Traum von Rapture ausgeträumt. Du hast mich gelehrt, dass richtig und falsch wie Gezeiten sind, stets im Wandel. Um in Rapture zu überleben, Vater, hast du dir von den Unschuldigen genommen, was du brauchtest. Aber als die Schuldigen für dich keine Bedrohung mehr darstellten, hast du dich einfach abgewandt. Ich wollte Mutters Tod, aber gebrochen wie sie war, wie hätte sie mir noch schaden können? Jetzt wird sie alt werden und sterben in dem Wissen, dass ich mich von ihr abgewandt habe. Du hast ein Monster aus mir gemacht, Vater. Aber ich fragte mich, warum hast du die anderen gerettet? Du hast mich im Zweifel gelassen. Wolltest du nicht, dass ich bin wie du? Ich wusste, ich konnte dich retten und leben wie du. Aber wenn du Reue verspürtest, wenn du wolltest, dass ich selbst wähle, müsste ich dich loslassen, müsste ich dich sterben lassen. Traum ist ausgeträumt. Ich erwache und bin allein. Mutter habe ich zurückgelassen. Und du wolltest lieber sterben, als dass ich dir folge. Aber du hast mir das größte aller Geschenke gemacht. Hast mir etwas gegeben, was ich niemals hatte. Meine Freiheit. Es gibt keinen Namen für das, was ich bin. Aber die Welt wird sich ändern. Ich dachte, wir packen es gemeinsam an.
Doch als ich mit dir da saß, habe ich mich gefragt, ob es für mich überhaupt eine Erlösung geben kann. Dein Opfer hat mir Hoffnung gegeben. Aber Vater, wo immer du sein magst, du fehlst mir.